Das Mikrolabel aus der Region für die Region wünscht gute Unterhaltung bei SRF bei den Leuten. Männer, die mit Leidenschaft kochen. Gelernt haben sie es von ihren Müttern. Diese Frauen geben ihr grosses Wissen um die geheimsten Rezepte an ihre Söhne weiter. Aber können die auch etwas damit anfangen? Kocht der eigene Sohn besser als die anderen? 5 Hobbyköche stellen sich der härtesten Jury. Sie kochen für die Mütter von ihren Konkurrenten. Wer kocht sich direkt ins Mutterherz und wer muss noch ganz viel lernen? Das ist SRF bei den Leuten, Mannenkoche. Es geht wieder los. Anfangen tun wir diese Staffel zu Flawil im Kanton St. Gallen. Hier lebt der Mischa Sutter. Es ist Samstagmorgen und eigentlich sollte er jetzt am Rüsten und am Schnäfeln sein. Aber in dieser Küche wird heute nichts gekocht. Ich koche bei meiner Schwester, weil wir uns hier im Umbau befinden. Und vom Platz her wäre es ein bisschen knapp geworden zum Gäste bewirten. Also kochen ist bei der Schwester in der Küche und essen bei der Mutter, weil sie wohnen zusammen im gleichen Haus. Neben seiner Mami und der Schwester gibt es noch eine dritte wichtige Frau im Leben von Mischa, seine Freundin Anna. Sie bleibt daheim. Beim Kochen darf sie Mischa nicht helfen. Du hast die Küche stehen lassen von der Schwester. Mhm. Gut. In dem Fall. Super aufräumen. Ja. Ich habe gesagt, du kommst den Mann morgen und machst. Nein, das mache ich nicht. Gut. Ich wünsche dir viel Glück und viel Spass. Und rock diese Männerküche. Und so wird der Mischa also unfreiwillig zum Störkoch. Seine Schwester wohnt nicht weit weg im gleichen Städtli. Für diesen fiesen Hogger hat er sich ein E-Bike zugetan. Schliesslich braucht er seine Energie heute noch für anderes. Der moderne Herd von seiner Schwester bringt ihn kurz an Anschlag. Da muss ich mich zuerst noch gewöhnen, wenn du daheim mit Gas kochst. Da brennt es einfach, ob die die Finger drin haben oder nicht. Und brennen sollte es jetzt langsam. Die Gäste für die erste Tafelrunde sind schon da. Der Renato mit seiner Mutter Monika und der Rolf mit seiner Mami Romy. Aber die fremde Küche spielt immer noch Versteckis mit dem heutigen Gastgeber. Das sind die anderen Konkurrenten mit ihren Müttern. Der Roberto und seine Mutter Palma und der Fabiano mit seiner Mami Carmen. Weiss eigentlich jemand, was es heute zu essen gibt? Es gibt zum Nacht ein Tafelspitz-Carpaccio mit Blattsalat und Hausdressing. Dann gibt es eine Rindsroulade mit Quarkspätzli und Würzgemüse. Und zum Dessert ein Eierlikör-Parfait mit Quarkschmarren und Beerengröstel. Fein. Schön, dass wieder mal Fleischstück verwendet wird, was sonst nicht so Mode ist, oder? Das wird er wahrscheinlich, schätze jetzt einmal, schmoren und dann fein aufschneiden. Ja, oder in einem Sud kochen. Ja. Ja, das klingt fein. Tönt fein, aber auch ein bisschen kompliziert, oder? Schmortulenz. Geschmorte Rindsroulade. Ah, Rindsroulade. Okay. Das ist auch gut. Ich glaube, sehr gut. Ich bin dann gespannt auf die Spätzle. Quarkspätzle. Ah, das ist... Klingt auch gut, ja? Das ist nicht schlecht, ich finde. Geschmorte Roulade, auf das freue ich mich auch.
weil ich habe eine Art eben noch recht gern geschmorte Fleisch. Mal. Und der Wein muss auch noch probiert werden. Ja, nur in medizinischen Dosen zum Kochen verwenden. Lieber trinken. Hm? Wunderbar. Ich hätte gerne probieren alles. Okay, du musst ja probieren. Und essen. Okay, da habe ich keine Angst. Was ist ein Quarkschmarrn? Was? Quarkschmarrn, keine Ahnung, habe ich noch nie Nein, gehabt. weiss ich jetzt auch nicht, was das ist. Etwas mit Quark auf jeden Fall. Ja. Zuerst essen und dann sagen. Schade, kann ich nicht mitessen. Aber es klingt sehr gut, ja. Ich verpasse, glaube ich, etwas. Ich glaube, passt alles. Gell? Ich habe mir überlegt, für gleich ältere Damen, dass wahrscheinlich eher ein klassisches, traditionelles Rezept besser ankommt, wie so eine hochtechnologisierte Vierlefanzküche. Apropos ältere Damen, Mischa, seine Mami, isst heute Abend natürlich auch mit. Jetzt übernimmt sie das Tischen. Du, Mischa, ich brauche noch Tee. Oh ja, Hype. Ja, nachher. Da. Gut, dann hast du es im Griff. Ja, glaub schon. Kommt schon gut. Gut, wünsche dir Wird alles schon schief Gute. gehen. Danke. Nicht jaufeln. Nein. Sonst sage ich nichts. Alles klar. Bis dann. Tschüss. Was bei ihm könnte schief gehen, eben wenn er anfängt zu hudeln. Wenn er will schnell alles und miteinander und so, dann habe ich am Ende manchmal in seiner Übermut, dass er zu viel schöpft oder zu schnell macht oder so etwa mal. Manchmal ist das so bei ihm. Unsere Hobbyköche dürfen bei den Konkurrenten nicht mitessen. Nur ihre Mütter sind eingeladen und sie bewerten am Ende auch das Menü. Also, voilà. Beim Apéro von Mischa lernen sich die Damen kennen. Wir haben wunderbar Wetter. Danke. Euch bestellt, dass ihr euch wohlfühlt. Danke euch. Ich wünsche euch heute Abend einen guten Appetit und viel Spaß vor allem. Dankeschön. Ja, gut Glück. Gern geschehen. Also, zum Wohl, Heidi. Zum Wohl. Wir kumpen ein paar Tage zurück. Eine Woche vor der Tafelrunde tauscht der Mischa seinen Fleischklopfer gegen eine Golfschlägerei. Auf dem Green fühlt er sich aber noch nicht so sicher wie am Herd. Darum hat er einen Golflehrer dabei. Also mit dem Driver musst du immer aufpassen auf deine Ballposition. Du hast ja gesagt, eher vorderer Fuß, also linker Fuß. Weißt du auch wieso? Wegen dem Treffer. Ja, also den Driver treffst du eben von unten nach oben. Das ist der einzige Schläger, das du so triffst. Dass dein Oberkörper und dein Unterkörper parallel sind. Dass du eher Mit dem Golfen hat der Mischa ein neues Hobby gefunden, das ihm genau das gibt, was er braucht. Mir gefällt am meisten am Golfen, dass ich wirklich auch vom Geschäft und so abstellen kann, wenn ich auf den Platz gehe, Handy im Auto lasse, Bälle setzen und dann ist nur noch der Kampf mit dem Ball. So, genug Sport für heute. Das E-Bike bringt der Mischa den Berg darauf zu seiner Mutter. Heute wollen sie zusammen Nudeln machen. Bei so etwas arbeitet Heidi genau nach Rezept. Hoi Mama. Hallo, Mischa. Hast du Eier? Natürlich. Ah ja, dann ist ja gut. In dem Fall. Saluti. Hoi. Ah ja. So, da hier. Gut, also brauchen wir 1 Kilo Mehl. Kannst du mir den Becken geben? Danke.
Was ist jetzt da für Mehl? Da ist Dinkel, Grieß extra für Teigwaren. Gut. Geht auch für Spätzli? Geht auch für Spätzli, ja. Okay. Und noch einen Teelöffel, so ein... Eine? Ja, eine, nur eine. Hoppla. Nur eine gerade, so. Noch ein bisschen mehr. Ja. Nein, nicht mehr, nicht mehr. Gut. Kann man immer noch. Und Eier? Ja, da müssen wir jetzt wegen. Eier? Ja, da müssen wir auch wegen, genau. Jetzt ist gut, kannst du hören. Nein, 380 Gramm. Jetzt haben wir 300. Ja, der Rest kommt Wasser. Gut. Auf 380 Gramm Wasser auffüllen. Das ist auf 380. Ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. 380. Ja, jetzt musst du da... Verkühlen. Ja, das verkühlen. Das wär so schon mit der Handarbeit. Der Heidi, ihre Pastamaschine, ist nämlich ein kleines Wunder. Man lädt alles oben rein und unten sollten die fertigen Nudeln rauskommen. Du kannst jetzt da... Du musst nicht abstellen. Auftun noch. Mal zuerst schauen, ob es... Ja, ist gut. Und dann kannst du den abschrauben. Wir kochen leider zu wenig zusammen. Wir sind beide recht eingespannt, viel unterwegs, reifeln auch flüssig umeinander. Und da haben wir eigentlich zu wenig Zeit für solche Geschichten. Aber wir probieren einmal im Monat zusammen zu kochen oder sicher zusammen zu essen. Schau, jetzt kommt es raus. Jetzt musst du es wegnehmen. Das Erste, was ich für gelernt habe, ist die Tomatensauce für Spaghetti. Und das andere war halt die ganze Geschichte mit der Vollwertküche, wo man wirklich als Kind einen Haufen Experiment, ja, sag jetzt mal über uns Agolo. Eben die Spaghetti zum Beispiel hat es am Anfang so richtige so Vollkorn-Spaghetti gegeben. Ja, die waren nicht so cool. Ich habe lieber die normalen, weißen, italienischen Teigwaren, also Spaghetti gehabt. Warte noch länger. Die weißen Teigwaren bekommt er auch heute noch ab und zu. Genauso wie ein Stück Fleisch. Vollwert hat nichts zu tun mit Fleisch los, sondern eben, man schaut, woher sind die Sachen. Und das, was jetzt da ist, und das finde ich schon noch wichtig. Also das mache ich jetzt wirklich 40 Jahre. Für uns ist schon wirklich von klein auf Bio und Produkte aus der Region. Mit dem sind wir aufgewachsen. Und ich denke, das ist auch etwas, was mich begleitet jetzt, oder? Wo ich wirklich auch, ja, ich schaue darauf, wo ich das Fleisch kaufe, was für Fleisch, von was für Tier, eben auch Pasta, Soßensachen und so, Gemüse beim Produzenten, beim Regionalen, das habe ich schon von ihr gelernt oder geerbt, wie auch immer. Nicht nur das Essen kommt bei Mischa aus der Region, sondern auch sein Job. Er ist Hauswart bei der Gemeinde Flawil und leitet ein Team mit ein paar Leuten. Heute muss man den Mehrzwecksaal für ein Seminar vorbereiten. Auch für die Technik ist der Mischa zuständig. Eins, zwei, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2. 1, 2. So. Wer ist da mit Tricks und Gags?
Am nächsten Morgen wartet daheim ein ganz anderer Job auf Mischa. Hier wird nichts aufgebaut, sondern etwas abgebrochen. Die alten Balken müssen weg, damit der Mischa und Anna später hier oben wohnen können. Momentan leben sie im Parterre von diesem alten Stickereihaus. Wir tun das Dach abstützen, dass wir die Balken rausnehmen können. Dass es nachher einen offenen Raum gibt. Bei mir und für die Anna. Und unten dran gibt es eine Wohnung. Und dann in den unteren 2 Stöcken gibt es nachher dann nochmal eine Wohnung, wenn es fertig ist. Aber da kommt noch ein Zeitchen durch. Ja, irgendwann haben wir Zimmermann gelernt und eine Weile auf dem Bau geschafft. Ja, und ich mache dann noch gerne Zwischentüren als Auflockerung. Zwischendurch hat der Mischa Hilfe von Kollegen. Es braucht etwas, so ein Projekt allein zu stemmen. Es geht halt so lange, wie es geht. Der Mischa lässt sich nicht stressen. Na gut, hä? Gefühl her ist etwa 9, oder? Bin ich noch falsch, Masse? Ja, richtig. Tenüwechsel. Wenn er nicht kocht oder Haus wartet oder umbaut, dann trainiert Mischa den Nachwuchs vom FC Flaville. Ein Hobby, das viel Zeit braucht. Für meine Familie, ich glaube, sie kennen mich nur mit Fußball und sie haben gewusst, auf was ich einlande. Ich bin schon immer, seit 23 Jahren, stehe ich eigentlich wöchentlich mehr oder weniger auf dem Platz, 2, 3, 4 Mal. Und ja, das gehört wieder dazu. Voilà. Alles klar? Dario. Hallo zusammen zum heutigen Spätztraining, Mittag-Nachmittag. Dario Gelb mit dem Dario zusammen. Julian. 2, 4, 5. Sven. Wer hat den nicht runtergeknallt? Sicher der Keller, Gut, also gehen wir gerade runter im Mittelkreis, Leicht aufwärmen, schauen, wer angehockt ist über den Winter. Saubere Ballführung. Massimo. Super Ballkontakt, rechts, links, tak, tak, noch das gleichzeitig. Komm. Immer zu mir, Massimo, immer in die Mitte. Dann gibt es kein Durcheinander. Aussenrist, rechts, links. Genau, genau. Sehr gut, sehr gut. Jawohl. Mit viel Gefühl, Ganz früher habe ich Eishockey und Fußball zusammengespielt. Und irgendwann so mit 15 musste ich dann entscheiden. Und dann habe ich nur noch Fußball gemacht. Und seit 1993 trainiere ich Junioren. Hallo, hallo, hallo! Hey, nicht schlafen, komm! Hallo, hallo, Manuel! Guten Morgen! Und go, komm! Ja, es geht alles gut. Und weiter! Mikro nicht rumbellen. Ja, gut. Und Abschluss! Ah, Manu! Ah, telefoniert du! Der Mischa ist ein Gemütsmohren. Solange seine Buben auf dem Schuttiplatz den Kopf beieinander haben. Super, immer gut zu gewinnen, Hey, was gibt's nach einem Goal? Ja, also, wieso haust du denn nicht raus? Kann man nicht einfach den Ball normal führen gehen und geht weiter? Jaron, Matteo, Nima, Knick, Caswin, Dario Bösch, ciao Julian, Selim, Manuel. Also langsam wäre es jetzt Zeit, dass sich der Mischa um die grosse Aufgabe vom Samstag kümmern würde. Er muss die Mütter von seinen Konkurrenten bekochen und das sind anspruchsvolle Gäste. Darum macht er das, was ihm seine Mami beigebracht hat: Zutaten aus der Region kaufen. Beim Bauer, der einmal in der Woche zu Flaville seinen Meritstand aufbaut. Morgen. Guten Morgen. Ich hätte gerne 2 Bund Radiesli. Ja, das einpacken dürfen. Gut. Dann hätte ich gerne 2 gelbe und 2 rote Rüebli. Und 2 Orange noch, auch grosse, wenn es geht. Da muss ich nicht so viel schälen.
nicht tun? Nein, kannst du mir gerade so geben. Ja. Der Mischa wirkt total entspannt. Oder versteckt er seine Nervosität einfach schambar gut? Ja. Dann hätte ich gerne Wurzelpeter. Und Pastinaken noch, diese Äppeltoni. Schön schlank. Genau, ja, ohne Gestrüpp dran. Ich kaufe meine Sachen nicht beim Grossverteiler, weil es mir grundsätzlich wichtig ist, auf Produkte aus der Region zurückzugreifen, wo ich weiss, woher das kommt, wer es produziert hat. Sei es beim Gemüse, aber vor allem auch beim Fleisch ist mir wichtig, dass ich weiss, woher kommt es, wer verarbeitet es, wie wird es verarbeitet. Ja, ein Stück weit auch eine Vertrauensfrage. Und noch ein Schnäpsli. Gut, wunderbar. Da bin ich schuldig. Das 41 Mit Eier. Gut, wunderbar. Danke Schönen Tag. vielmals. Tschüss. Schönen Tag. Tschüss. Und schon wieder geht's der Flawiler Hogerts auf. Heute hat der Mischa einen offiziellen Termin bei seiner Mutter. Die Heidi ist schon manches Jahr Homöopathin und hat eine eigene Praxis. Heute lässt sich der Mischa behandeln. Er braucht ein bisschen Unterstützung für einen Samstag. Hallo. Hoi. Guten Morgen. Guten Morgen. Nimm Platz. Ja. Also, du hast bald einen grossen Tag vor dir mit Kochen. Du bist nervös. Nervös vor dem Samstag. Ich habe geträumt letzte Nacht. Und was hast du geträumt? Dass die Rouladen verkochen. Oh. Aber sonst bist du nicht nervös, wenn du kochst, oder? Nein, aber jetzt vielleicht, weiß auch nicht, das Fernsehen dabei ist oder so. Dann bist du nervös. Gut. Dann gebe ich dir mal ein Mittel, das ich eigentlich einmal auch gebe, wenn jemand an eine Prüfung geht und dann ein bisschen Schiss hat und ein bisschen nervös ist und aufgeregt. Mhm. Das ist doch gut. Und da kannst du jetzt dann schon anfangen zu nähen. Einmal 4 Kügel. Und dann kommt das schon gut. Das schaffst du schon. Ist das gut? Jawohl. Nimmst es am Morgen, am Mittag und am Abend je Gut. 4 bis 5 Kügel. Wunderbar. Danke vielmals. Bitte. Also, bis morgen. Ne? Tschüss. Bis morgen. Jetzt. Es ist der Abend vor der Tafelrunde. Der Mischa hat etwas gefunden, das ihn ablenkt. Beim Spielen mit den 3 Söhnen von Anna denkt er nicht mehr ans Kochen. Ich bin mit Anna seit 7 Jahren zusammen. Ihre Kind hat mich gut aufgenommen. Ja, und ich glaube auch, dass wir grundsätzlich ein gutes Verhältnis haben. Ich bin ein Familienmensch. Ich habe gerne Leute um mich. Ja, habe es gerne gemütlich. Ich denke, das kann man schon so sagen. Ja. Heute geht es nur um Eile mit Weile. Aber schon in ein paar Stunden steht ein anderes Spiel auf dem Programm. Eins, das der Mischa unbedingt gewinnen will. Und dann ist er da. Der Samstag, wo ihm ein bisschen auf dem Magen liegt. Der Tisch ist vorbereitet und für die Palma hat er das Menü sogar auf Italienisch übersetzen. Und die fremde Küche ist nach einer Weile gar nicht mehr so fremd. Ich bin eigentlich guter Hoffnung. Ich denke, ich kann die Dame mit meiner bürgerlichen und mit Liebe gekochten Küche überzeugen. Man könnte meinen, er habe ein Kilopack Beruhigungskügel hinterher geleert. So entspannt, wie er die Fleischvögel rollt. Ja, die Kügel haben genützt. Ich bin eigentlich gar nicht nervös. Ich habe sehr gut geschlafen. Wie ein Bär, wie man so schön sagt. Nein, das kommt gut. Überhaupt nicht nervös. Vielleicht versteckt er seine Nervosität auch einfach, weil er weiss, dass der Find mitlässt. Ich glaube, er ist nicht so ruhig, wie er da sagt. Nein. Ich
glaube, mehr zum die Mutter beruhigen, sagt er, dass es gewirkt hat. Zu mir ein gutes Gefühl geben, weißt du? Genau. Wo ist jetzt der hure Stab? Wo ist jetzt der hure Startknopf? Bedeutet auf gut Berndeutsch, ich rufe, glaube ich, meiner Schwester an und frage sie, wie man den Dampfabzug einschaltet, bevor es eine Brille beschlägt. Du, den Dampfabzug suche ich. Wo lasse ich den laufen? Ah, voilà. Gut, danke. Tschüss. Wunderbar, bye. Das Gemüse wird mit Wein abgelöscht und dann kommen die Fleischvögel in den Ofen. Der Tafelspitz hat schon gleich Schwimmhäute. Seit 24 Stunden liegt er im 80 Grad warmen Wasserbad. Jetzt ist fertig gebädelt. Das ist hausgemachter Eierlikör, den ich hier rein tue. Wir kumpen zum Dessert. Hat auf einen Liter hat etwa 20% Alkohol, also Schnaps drin. Von der Menge her natürlich, nicht Volumen. Das habe ich mir erzählt, noch. Sicher ist sicher. Darf auch ein bisschen mehr sein, hä? Oh, rein mit. Ich glaube, er sollte mehr von dem trinken, dann wird er ruhig. Genau, zur Beruhigung. Das Parfait kommt für ein paar Stunden in den Tiefkühler. Und was gibt es jetzt noch zu tun? Oh, schau jetzt. Der Blöffer hier. Er ist ja nicht nervös. Eine Ruhe. Das müssen auch Kügel sein, die er bekommen hat. Die Globuli haben gewirkt. Jetzt hat das Zeitgefühl verloren. Ja, okay. Sieht zufrieden mit sich selbst aus. Mhm. Ja, ich bin sehr gut im Fahrplan. Der Vorspeise ist Gericht. Der Hauptgang ist auf einem guten Weg. Das Parfait liegt im Frühjahr. Mal, da liegt gut drin. Der Zeitplan ist aufgegangen bis jetzt. Zum Wohl. Zum Wohl. Ein Stock höher haben die Mütter von seinen 4 Gegnern zusammen mit dem Heidi Platz genommen. Der Tafelspitz wird für die Vorspeise hauchdünn geschnitten. Und der Mischa ist überzeugt, dass er perfekt gegart ist. Das habe ich auf jeden Fall probiert, ja. Ist wunderbar zart. Ja, muss auch sein, ja. Probieren. Zwischendurch, jawohl. Nicht alles selber essen, gell? Ja, schau jetzt. Die Vinaigrette macht er im letzten Moment. Der durchschnittliche Koch würde sie jetzt über einen Salat leeren. Aber der Mischa hat einen besonderen Trick. Das ist ein gefitzter Sieg, schau mal. Das macht er wieder schlau. Aber ein bisschen genug gross. Ja. Wie ein Pinsel, hä? Genau. Aber ist gut, guter Trick. Guter Trick. Schön verteilt. Wir haben ja noch ein bisschen Zeit. Das ist nämlich zu viel da. Das ist eine halbe Armeefütterung. Die Vorspeise ist parat. Es gibt ein Carpaccio vom Tafelspitz mit Salat. Jetzt fängt die Arbeit erst an. Jeder Tauer muss in den obersten Stock. Start mit der Vorspeise, excuse. Da wäre der Tafelspitz vom Rind mit einem kleinen Salatbucke. Tafelspitz, für die das nicht kennen, Danke vielmals. das ist Hüftdeckel. Das ist eigentlich ein Stück oberhalb der Rinderhüfte. Und da nimmt man vor allem Österreich eben für den Tafelspitz. Oder in Südamerika wird das gern brätelt auf dem Grill. Und bei uns kennt man das Stück eigentlich weniger.
Und es ist kein Südfleisch, es ist ganz ein anderes Fleischstück. Okay, gut. Und gejuffelt hat er hoffentlich auch nicht. Und dann wünsche ich euch recht einen guten. Danke. Entschuldigung. Darf ich ein bisschen Brot? Bring ich gerade. Danke. Chi non mangia pane può mangiare. Die Palma kann ohne Brot nicht anfangen. Jetzt Platz. Danke vielmals. Voilà, wunderbar. Dankeschön. Palma? Wenn dann noch jemand Süßmost mag nachher. Danke. Jetzt da noch Süßmost. Tommy, willst du auch? Gut, den guten. Ja, Carpaccio ist das für mich sehr gut. Ist Sauce und Salat, Fleisch sehr gut. Zart, ja? Ein bisschen vom Dressing. Sicher. Danke. Das Carpaccio vom Tafelspitz hat mich positiv überrascht, weil ich ein anderes Tafelspitz von früher aus der Kindheit kenne. Das war sehr fein, sehr zart. Dressing ist auch fein, gell? Sehr lecker. Sehr. Auch das Söseli, das drüber war sehr angenehm, weil es ist fein war. Es war nicht aggressiv in dem Sinn. Weiter geht's mit dem Hauptgang. Und der kommt doch tatsächlich aus dem Büttel. Da ist ein Rindsbraten, ein 50 Franken in diesem Sack hinein. Ich habe am Anfang des Jahres einen Rindsbraten gemacht und der ist wirklich viertel trocken geworden. Und dann habe ich ihn ausgekocht und ausgekocht und ausgekocht und wieder reduziert und wieder aufgefüllt, wieder reduziert. Und das Eckchen war da, das übrig geblieben ist, von dieser Soße abgesagt. Und ich dachte, ich lege mal für einen speziellen Moment auf die Seite. Und heute ist jetzt der spezielle Moment gekommen, um die Türsoße mit dem Fond von den Fleischvögeln zusammen zu mischen. Mhm. Gut. Der Wirz wird nur kurz blanchiert. Wirz ist für mich ein Gemüse, das jetzt Saison hat, Wintergemüse. Es würde mir nicht entsprechen, zum Spargel von Spanien oder Tomaten von weissen Gugu zu machen. Sondern das ist jetzt wirklich etwas, das jetzt auch Saison hat. Spätzli haben zum Glück das ganze Jahr Saison. Der Teig ist aus einer Hälfte Mehl und einer Hälfte Quark gemacht. Dann sind sie nicht so schwer. Schau jetzt. Genau, das sind Trockenfrüchte. Die tut er ins Gemüse rein. Da, also da checke ich überhaupt nicht. Nein, nicht. Unser Mist mit dort Aprikosli. Das kannst du eigentlich nicht vergleichen. Aber die Pfanne schwingt er. Und Handgriff wie ein Profi. Das hätte er sicher 6 Mal aufnehmen. Der Rotwein läutet den Hauptgang ein. Ist fein. Dankeschön. Und für dich, Monika? Ja, gerne auch. Ein ganz kleines Schlückchen. Einfach hat er mit dem Einschenken ein bisschen Pech gehabt. Weil er hat zum Probieren gegeben, ist rundum und die probiert hat, hat einfach nichts mehr bekommen. Ich hätte gerne ganz voll. Ganz voll? Bis oben? Bis oben. Bis oben. Bis oben. Gut, wunderbar. Danke. Weißer Wein ist gut, roter Wein ist besser. Damit nicht alles kalt wird, richtet der Mischa den Hauptgang im oberen Stock in der kleinen Küche vom Heidi an. Ja, das ist natürlich schwierig. Mit den Töpfen rauf. Und schau, er richtet es oben an. Was ist das da? Alle Achtung, weißt du? Ja, aber auch das Problem wegen dem Warmen. Du musst steigen drauf und das Zeug muss warm sein. Ja. Sicher mal gut und oben anrichten tust. Hm. Oh, schau jetzt kommt er ins Schnupfen.
Der letzte Schliff. Ja. Nicht ganz drauf, halbieren. Sieht ein bisschen schöner aus. Tipptopp. Schön, sehr schön. Ist es echt noch warm, wenn es mit den Händen so heben kann? Ja. Hätten Sie rechte Portionen? Das ist ein rechter Teller. Ist das als meine Mami? Also ich glaube, meine Mama mag das nicht. Das ist ein riesiger Teller. Vor allem die Vorspeise hat auch schon nicht klein ausgesehen. Oh, Töpen. 100% Töpen-Teller. Aber es hat ja auch noch etwas anderes auf dem Teller. Eine Rindsroulade mit Quarkspätzli und Gemüse. Pizza. Aber nicht Pizza ist Ja. mit dem Mais. Ja. Ja. Ja, das ist sehr fein. Excusez. Excusez. Danke. Gute. Schmeckt fein, gell? Gell, wenn du noch willst. Ich glaube, die Italiener haben sowieso gern Brot, oder? Ja, Italiener, aber alle essen vorher. So. Ja. Danke vielmals. Ich wünsche euch recht einen guten. Danke vielmals. So, ein guter miteinander. An diesem Tisch hocken weit über 100 Jahre Kocherfahrung. Und die entscheiden jetzt über gut oder nicht gut. Rindsroulade. Ja, das ist salzig. Und auch Soße salzig. Die Rotweinsauce hat passt dazu. Es war vielleicht eher ein Idee-Rezept. Dazu hat es den Wirts gegeben mit dem getrockneten Aprikosen und Nüsse drin. Das hat mich sehr überrascht. Es war sehr fein. Der Hauptgang hätte für mich ein bisschen wärmer dürfen sein. Ja, macht jetzt eigentlich schon lange und probiert auch immer wieder so Neues aus. Für die Palma müsste es nicht wärmer, sondern weniger sein. War das recht bei euch? Danke. Alle genug gehabt? Danke, ja. Wunderbar. Viel zu viel. Viel zu viel. Du hast zu viel Brot gegeben. Ja, Einmal machen. genau das. Da ist dran. Hast du dafür den Dessert gespannt, gell? Ja. Ja, da hat es einen Bergüner. Danke. Schön. Käse, das. Michel, schau mal da. Ja, ich glaube, die Dame hat ein bisschen zu viel Brot gegessen. Für ihr Brotkörbchen leer gewesen. Nein, ich glaube, es war gut. Haben einmal alle gesagt, sie hätten es gerne gehabt. Ich glaube, es kann so weitergehen. Jetzt noch der Dessert, Endspurt und dann haben wir es. Das gibt einen Quarkschmarren. In diesen 3 Gängen hat es 20 Eier. Hat sich jetzt halt da mit den Eiern ein bisschen summiert, wobei 20 Eier, ich habe auch ein bisschen mehr gemacht von der Menge her. Also, ich sage jetzt, wenn du es für 4 Personen machst, abgebrochen, gibt es dann schon weniger, dann sind es vielleicht 10 Eier oder 11. Jetzt. Die warmen Beeren werden zur einzigen eierfreien Zone auf dem Dessertteller. Die serviert Mischa zum Quarkschmarren. Und als drittes kommt nachher noch das Eierlikör-Parfait auf den Teller. Et voilà! Viel Ei, ein bisschen Zucker und ein paar Früchte. Oder anders gesagt, ein Eierlikör-Parfait mit Quarkschmarren und Beere. Limpe hat so viel Gewicht. So, excusez. Ui, schön. Danke. Danke. Ich habe noch gesagt, es ist wahrscheinlich so eine Art wie Kaiserschmarrn. Gell? Excusez. Danke vielmals. Das Türchen aufgegangen ist. Das sind auch so difficili. So, Dolce. Dolce. Also, Vediamo se è dolce. haben wir den Quarkschmarren
mit ein bisschen gewärmten Beeren, lauwarmen und ein Parfum vom Eierlikör. Den haben wir einen guten. Ja, gleichfalls. Ja, guten, gell? Ist das ein Blümchen, das man essen kann? Mhm. Ist das ein Primeli? Ein Feierli. Merkst du den Unterschied, gell? Kaiserschmarrn oder nicht? Ja, noch nie. Hast du noch nie Kaiserschmarrn gehabt? Also es sieht eigentlich auch ähnlich aus, aber ist natürlich viel mastiger, weißt du? Eben, ist original. Ja, Portionen, finde ich, hat er gut gemacht. Ja, der Quarkschmarrn, den habe ich also sehr gern gegessen. Der war leicht luftig. Das Dessert hat mich jetzt noch gut gefunden. Die Kombination hat gut zusammengepasst, die 3 Sachen. Es war auch schön präsentiert. Und auch neben dem Teller ist alles tutto bene. Mit Frauen sind so liebe Frauen, so wirklich gute Atmosphäre. Ich bin froh mit allen. Der Mischa ist auch froh. Er hat es hinter sich. So, Mama. Zum Wohl. Und? Was hast du für ein Gefühl? Ich glaube, gut. Es war nicht schlecht, oder? Es ist nicht schlecht, es war gut. Willst du jetzt hören? Hat es den Damen geschmeckt? Hat es geschmeckt, ja, wohl. Schon. Und was hat der am besten geschmeckt? Die Vorspitze hat mir sehr gut geschmeckt. Jawohl. Und auch der Dessert war sehr gut. Und auch das andere war gut. Es war einfach nicht so warm. Weil die Teller sind zu wenig warm. Jetzt denke ich, beim Rausnehmen. Ja. Das ist ein bisschen heiß. Ja. Dann legen wir jetzt hinterher. Und schon einen Schluck. Stoßen wir doch noch an auf den... Ja. Aber nur einen Schluck. Natürlich, gibt es sowieso nicht mehr. Aufs Aufräumen. Ja. Da das jetzt dann die Einzelmännchen kommen. Wie hast du gefunden? Ist gut gegangen? Ja, ist eigentlich gut gegangen. Gut gegangen. Wie war? Jawohl. Aber jetzt können wir hinterher liegen. Aber jetzt haben wir es nur noch schön. Aber die anderen 4 Mütter haben noch etwas zu tun. Jede kann Mischa für das Menü maximal 100 Franken geben. Ich gebe Mischa 80 Franken für einen angenehmen, schönen Abend. Er war ein netter Gastgeber und hat ein feines, gut bürgerliches Essen gekocht. Der Mischa kommt von mir 85 Franken über, weil ich finde, er hat für uns sehr aufwendig und fein gekocht. Wir hatten einen schönen Abend bei Mischa. Der Mischa kommt von mir über 80 Franken. Ich muss ihm leider 2 Punkte abziehen, weil er bei mir vergessen hat, Wein einschenken. Und weil das Gemüse und das Spätzle eher lauwarm bis fast kalt waren, als ich es bekommen habe. Am Mischa gebe ich 75 Franken wegen Fleisch und Salz. Die Soße ist ein bisschen salzig. Und Gemüse ist mit den Mandeln ist ein bisschen nicht ganz gut. Macht total 320 von möglichen 400 Franken. Der Mischa hat gut vorgelegt. Können ihn seine Konkurrenten übertrumpfen? Nächste Woche tritt der Jüngste in der Runde an, der Fabiano. Ciao, Ma. Ciao, Fabiano. So, jetzt bin ich gespannt. Bist du gespannt? Ja, ciao. Hi. Hi. Komm, da. Gut ist gegangen, ja. Wir haben einen schönen Abend verbracht. Ja. Es war fein. Wie hat der Mischa sich gemacht als Er hat sich Gastgeber? gut gemacht. Er war ein netter Gastgeber. War er im Stress? Ein bisschen. Hat man so mal gemerkt? Nein, er ist recht ruhig geblieben. Okay. Und das Essen? Das Essen war fein. War fein? Sie sahen SRF bei der Lüt mit «Aus der Region für die Region», dem Migros-Label für regionale Produkte.